Ausstieg nach links Richtung Alte Brücke Türe öffnet Türe schließt Obere Berliner Promenade Ausstieg geradeaus, dann links Richtung Berliner Promenade Ausstieg geradeaus Richtung Rabiner Rülfplatz Türe öffnet Türe schließt Ufer Promenade Ausstieg nach rechts Richtung Ufer Promenade Luisenbrücke Ausstieg nach links Richtung Alte Brücke Türe öffnet Türe schließt Obere Berliner Promenade Obere Berliner Promenade Ausstieg geradeaus, dann links Richtung Berliner Promenade Ausstieg geradeaus Richtung Rabiner Rülfplatz Türe öffnet Türe schließt Ufer Promenade Ausstieg nach rechts Richtung Ufer Promenade Luisenbrücke Ausstieg nach links Richtung Alte Brücke Türe öffnet Türe schließt Türe schließt Türe schließt Obere Berliner Promenade Ausstieg geradeaus, dann links Richtung Berliner Promenade Ausstieg geradeaus Richtung Rabiner Rülfplatz Türe öffnet Türe schließt Türe schließt Ufer Promenade Ausstieg nach rechts Richtung Ufer Promenade Luisenbrücke Ausstieg nach links Richtung Alte Brücke Türe öffnet Türe schließt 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 Vielen Dank.